Ja, es ist ein Fixpunkt der steirischen Musikszene und schon lange nicht mehr wegzudenken. Das Festival Most & Jazz. Diesen Donnerstag startet man mit der 16. Ausgabe durch. Das Ganze geht dann in diversen Locations im oststeirischen Fähring bis Sonntag über die Bühne. Seine Finger mit im Spiel hat Peter Wendler, er ist ja Teil vom Trio QW, das gerne Volksmusik und Elektronik miteinander vermischt. Zu hören gibt es die Formation bei Loops & Grooves, einer speziellen Nacht im Rahmen von Most & Jazz am Freitag. Besonders freue ich mich natürlich auf den Freitag, wo wir natürlich wieder die Ehre haben, dass wir Trio QW präsentieren können. Aber auch hinterher wird es sicher eine tolle Party geben mit Elektro Guzzi. Aber auch Ogris Debritt wissen wir, dass wir eine tolle Party machen können. Aber auch der Samstag hat viel zu bieten mit Oliver Mali, mit der Fluss Distillery. Und der Samstag ist sowieso mit Highlights von A bis Z geprägt, sagt Peter Wendler. Am Freitag ist freier Eintritt bei Loops & Grooves im Stadtkeller Fähring.